Mein Sohn, am Tage deiner Geburt raunten selbst die Wälder von Lordaeron den Namen. Atas. Mein Kind, mit Stolz leicht dich heranwachsen zu einer Waffe, der Rechtschaffenheit. Vergiss nicht, schon immer regierte unser Geschlecht mit Weisheit und Stärke. Und ich weiß, du wirst deine große Macht mit Zurückhaltung einsetzen. Ich weiß, du wirst deine Waffe, die Waffe, die Waffe, die Waffe, die Waffe, die Waffe, die Waffe. Du wirst deine WirCRinnen! Wahrer Erfolg, mein Sohn, ist es, die Herzen deines Volkes zu bewegen. Dies sage ich dir, denn wenn meine Zeit gekommen ist, sollst du König sein.